Ich gehe zum Freund, aber kann sein, dass ich bei ihm schlafe, weil die Straßenbahn fährt nicht mehr, weil er ist Baustelle. Baba, brauchst du mich nicht abholen, Baba, das ist Straßenbahn, das ist Baustelle. Baba, mach nochmal, das ist Straßenbahn. Straßenbahn nochmal. Straßenbahn. Baba, ich gehe zum Freund, aber ich schlafe bei ihm, weil die Bahn fahren nach 18 Uhr nicht mehr, wegen Streik und so. Brauchst du nicht, Baba, Wallah, brauchst du nicht. Ich komme mal früh, wo liegt das Problem? Ich schlafe einfach bei Ihnen. Baba, bitte. Baba, ja. Elternurlaub. Baba, du weißt doch, von... Sein Vater heißt Urlaub. Ey, mein Freund hat Stammfragen, wir wollen jetzt zwei Frauen picken. Kommst du mit? Ich habe gehört. Baba, du wirst noch aufzulachen. Okay, sorry, ich lache nicht mehr. So wie in so einem Schaden. Warum bin ich immer der Grund, dass alle lachen müssen? Warum? Wegen diese Scheiße. Du musst diese Sportspuster. Was? Geh mal weiter, warum auszulachen? Ich mache gerade ein Video. So. Wer ist da? Nein. Baba. Ey, was ist los jetzt? Ohne lachen, ohne lachen. Okay, ohne lachen. Baba, kaufst du mein Album eigentlich? Hey, es war auch immer, ich meine Schaden, ich mache die Fata hier. Ey, wenn man zu sehen, die Fata, ich mache die Fata. Du wirst nicht nicht mehr. Fata, du wirst nicht mehr. Du wirst nicht mehr. Nein, ich mache das. Okay, okay, schlau, jetzt mache ich das. Hey, Baba, ich habe so einen Freund, das muss ich richtig geholfen, bitte. Komm, ich... Ich schliefe. Hey, okay, ohne lache, ich mache die Schaden, das ist kein Pfefferm. Okay, ich habe das, ich glaube, mit Kopfhörer. Willst du meinen Vater? Darfst du, darfst... Michael, bleib, Zeo! Okay, ich lache. Warte! Baba, nee! Zeo, warum? Ey, geh mal raus! Okay, ich lache nicht mehr. Was ist los, Bruder? Okay, man hört euch, steht ruhig. Erzähl mal, was? Der ruhig, der ruhig. Baba, ich geh zum Freund, aber ich schlaf bei ihm, weil er ist ganz allein zuhause. Ja, aber er ist zuhause allein! Nein, warte.